Fieber. Es ist tatsächlich soweit, jawohl. Der letzte Song, den ich von OG Kimo gehört hatte, war der mit Soli, glaube ich, oder? Müsste tatsächlich der gewesen sein. Und wir haben hier endlich wieder was Neues von ihm, solo tatsächlich. Torshaven. Ich habe keine Ahnung. Funkvater Frank, der definitiv dieses Jahr auch wie jedes Jahr eigentlich als Produzent des Jahres nominiert sein sollte, ne? Mastering von Volker Gebhardt, selbstverständlich ist der auch dabei. Video, okay, dann bin ich mal gespannt. Puh. Ich bin echt gespannt, ne? Das klingt so übelst nach dem Storyteller-OG. Die Zähne Bares, als wären es Schafe, bevor ich mich schlafen lege. Hose in ganz Europa, ich sorge für Staatsaffären. Niggas singen, als wären sie Knabenchöre. Ich sorge für Staatsaffären, Alter. Hose in ganz Europa, ich sorge für Staatsaffären. Niggas singen, als wären sie Knabenchöre. Ein Punch in die Magenröhre befördert ein Nigger in die Stratosphäre. Ich brauch einen Anwalt, aber Ali Regel. Wenn Rapper Sabi hören, entscheiden sie sich spontan für eine Malerlehre. Und eines Tages ist die Karriere als Musiker nicht mehr als eine kleine Fußnote in deiner Grabesrede. Meine Bitch ignoriert mich, als ob's eine Strafe wäre. Man könnte meinen, ich klon Gucci Mane, wie ich Guap vermehre. Mein Sohn kann Spanisch und sein Vater kann nicht Spanisch. Oh, wie ich seine Stimme irgendwie vermisst hab, Mann. Irgendwie hab ich sowas. Es ist jetzt noch kein Storytelling, aber so vom Beat her hat das halt voll die Vibes, ne? Und auch gerade dieses Ali irgendwas, ne? Wenn er, ich weiß nicht, wenn er Namen droppt, hat das immer so, ach, weiß nicht, so Story-Vibes irgendwie. Okay, weiter. Du meinst, ich klon Gucci Mane, wie ich Guap vermehre. Mein Sohn kann Spanisch und sein Vater kann nicht Spanisch, schwöre es. Ja. Ich bin Wortkartell, ich red vor Kopf, nie von meinem Vorhaben. Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Ich mach Urlaub in Ländern mit lustigen Orten. Ah, was ist das für ein Beat? Frank! Ich bin wortkarg, denn ich red vor Kopf, nie von meinem Vorhaben. Sportwagen, selbes Land wie die Escort-Damen. Ich mach Urlaub in Ländern mit lustigen Ortsnamen. Und kein Hotelier mit Vornamen. Ja, sowas wie Zimbabwe, oder was? Von Mann! Alles, was ich jemals wollte, waren ein paar Millionen im Monat. Strände, an denen ich chill, kein Niggas bloß vom Bildschirm schonern. Ich werd zum Willen auf Tequila Soda und komm zu Party. Boah, ist der Song geil. Ach du Scheiße. Ich weiß nicht, warum so, aber die letzten Songs, ich mag ihn sehr. Aber ich bin auch nicht so ein Typ, ne, der sich irgendwie so dazu zwingt. So, und ich hab's irgendwie leider nicht so ganz gefühlt, die letzten Dinger so. Aber bei dem kriege ich gerade so ein Vibe einfach nur, wie er das wieder erzählt. Es ist zwar, ne, Storytelling in einem anderen Sinne irgendwie, aber es ist einfach nur gut, Mann. Monat, Strände, an denen ich chill, kein Niggas bloß vom Bildschirmschoner. Ich werd zum Willen auf. Ach, vom Bildschirmschoner, sagt er. Vom Bildschirmschoner. Gibt's sowas heutzutage überhaupt noch? Hat überhaupt irgendjemand noch einen Bildschirmschoner irgendwo an? Also. Hab ich auch irgendwie gar bloß nicht. Bloß vom Bildschirm schonern, ich werd zum Willen auf Tequila Soda und komm zur Party und lass Bitches auf. Ich werd zum Willen auf Tequila. Bruder, eigentlich muss man jede Zeile wiederholen gerade. Das ist so schön, Mann. Das ist so eine Ästhetik einfach. Ich werd zum Willen auf Tequila Soda und komm zur Party und lass Bitches auf die Beule in dem Track staunen. Ein Blick auf meine Kette macht ein Nigga schlechte Laune. Ein Blick auf meine Bitch wird ne fucken Nigga schlafen schicken. Ein Blick auf meinen Garten wird ihn für ein paar Tage ficken. Nach einem Blick auf meine Bag wird er vielleicht die Nadel hitten. Kohle stapelt, werd ich schlafen müssen. Alter. Die Whip ist gepanzert wie ein Basilisk. Die anderen Niggas jagen Mücken. Schwitzen nur wo. Was? Was? Wie schön ist das bitte? Jeder, der Rap, also jetzt nicht Hip-Hop und irgendwie, ne, und gemischt mit irgendwie anderen Genres, sondern einfach Rap, so mag
und auf Lyrics steht, dem muss doch einer komplett gerade abgehen, oder? Fuck-Nigga schlafen schicken, ein Blick auf meinen Garten wird ihn für ein paar Tage ficken. Nach einem Blick auf meine Bag wird er vielleicht die Nadel hitten. Kohle stapelt, während ich schlafen müsste. Die Whip ist gepanzert wie ein Basilisk. Die anderen Niggas jagen Mücken, schwitzen, obwohl sie ohne Namen dissen. Ich häng mich nicht auf Bars, aber ich pull up auch ohne starken Rücken. Pull-ups. Das glaube ich ihm, muss ich tatsächlich sagen. Das glaube ich ihm. Sogar. Es ist noch nicht mal Cap. Dicke Packets in meinen Sweats. Ich laufe witzig jetzt. Dicke Ketten um mein Genick ist für meinen Rücken schlecht. Disrespect mich und krieg das Face-Tat aus deinem Gesicht geslappt. Ich steig in Crips und flücht vor Krebs im Honda Civic Bad gekascht. Der Polizist zeigt mir ein Foto. Der erzählt uns eigentlich einfach die ganze Zeit, dass er richtig gut Cash macht und Leute halt locker umboxen würde und keine Ahnung so. Aber das macht er einfach in so einer ästhetischen Art und Weise. Das ist für mich gerade so, weiß ich nicht, ne? Ja, das ist gerade, als wäre es Kunst, wenn er jemanden fertig macht. Wisst ihr, was ich meine? So verpackt er das gerade. Gesicht geslappt, ich steig in Crips und so von wegen, ne, ich hau dir das Gesicht-Tattoo aus seinem Gesicht, aber halt nicht so plump, ne, nicht so simpel, sondern halt so, dass es wirklich vorkommen könnte. Keine Ahnung. Witzig jetzt, dicke Ketten um mein Genick ist für meinen Rücken schlecht. Disrespect mich und krieg das Face-Tat aus deinem Gesicht geslappt. Ich steig in Crips und flücht vor Krebs im Honda Civic Bad gekascht. Der Polizist zeigt mir ein Foto so wie Nickelback. Geheim und mach dickes Plus. Ein Foto so wie Nickelback ist natürlich eine Anlehnung an den Song. Die Flagge von Switzerland. Aha, da kommt die Stimme auch wieder rein, Bruder. Ich bin ganz schwach gerade bei dem Song, ne? Ich bin ganz schwach gerade. Der Polizist zeigt mir ein Foto so wie Nickelback. Geheim und mach dickes Plus wie die Flagge von Switzerland. Jetzt lass uns beten. Fieber. Boah, ich hatte echt so ein bisschen Angst vor heute Abend. Ich dachte mir so, Bruder, irgendwie so, ich wusste nicht, dass Kimo auch droppt, ne? Hatte ich irgendwie nirgendwo mitbekommen, nix, Alter. Ey, ich dachte so heute Abend so, wer weiß, ne? Vielleicht ein, zwei. Aber das war ja ein Traum. Das war ja ein absoluter Traum, muss ich sagen. Ab in die Playlist damit.